Fahnen ab heute gezogen. Dank des alten Krieges. Boah, ich seh nicht, wo der hinguckt. Wie meine Portale ausrasten! Oh mein Gott! Verlädt das mit Haste, Vorsicht. Ja, irgendwie schon. Wusste das auch nicht, dass es mit Haste verlädt. Siehst du das jetzt am Boden? Nee. Nee, weil du hättest jetzt ja gesagt, der hätte dich nämlich richtig an den Eiern gehabt. Ja. Deswegen hast du nee gesagt. Ich seh aber echt nix. An den Eggs. Verstörung! Hütet euch! Deniz, du rennst direkt mit den Woidzäun! Deniz! Wie gesagt, ich seh das nicht! Oh mein Gott, Deniz! Bleib einfach bei mir! Wie ich so dumm wäre! Heut zu uns! Alles ist drüber mir!